Hallo miteinander, herzlich willkommen bei RBBQ. Ich mache euch heute wieder mal etwas aus dem Nacho-Oven. Und zwar ein Chili con Carne, weil ich habe ein Brisket gemacht und habe es mir einfach so wieder weggefroren. Das habe ich jetzt aufgetaut und jetzt gibt es ein weisses Chili con Carne mit Brisket. Tönt gut, ob das auch gut schmeckt, zeige ich euch gerne im Video. Viel Spass! Für das weisse Chili con Carne braucht es Brisket, Pinto Beans, ein Weisswein, Maiskörner, Rahm, Bouillon, Agavendicksaft, Frühlingszwiebeln in Streifen geschnitten, eine geile Peperoni in Würfel, Knoblauch in Scheiben, Kaffeepulver und getrocknete Chili. Mein Brisket, das ich mal vor langer Zeit gemacht habe und ein Original eingefroren habe, tue ich in 2 cm dicke Scheiben schneiden. Ihr seht, das ist jetzt der Point, der fettige Teil mit der dicken Fettschicht zwischendrin. Und das Brisket tue ich mir jetzt in Würfel schneiden. Auf dem Grill habe ich Kokotte vorgewärmt. Jetzt kommt das Brisket da in die Der Schmortopf rein, ohne Fett. Lass es ein bisschen anrösten, bis es am Rand ein bisschen klebt und am Boden. Das ist gewollt, das gibt Geschmack in die Soße dann. Und wenn das so weit ist, kann ich mit etwas Weisswein ablöschen, um den ganzen Bratensatz, das angekochte Fleisch, zu lösen. Dann kann man schon die Frühlingszwiebel dazugeben. Die gelben Peperoni-Würfel. Knoblauchscheiben. Die getrockneten Chilis, das sind in diesem Fall Scotch Bonnet vom letzten Jahr, wo ich selber gezüchtet habe auf dem Balkon und dann dort ein bisschen von einer Tex-Mex Gewürzmischung, das Kaffeepulver, das gibt also schön leicht bittere Noten dazu, passt immer gut zu Chili con Carne. Das kurz durchgerührt, nochmal schnell 5 Minuten auf dem Grill wirklich angedünstet. Wenn es ein bisschen Volumen verloren hat und es dampft und schmeckt schon fein, da kommt jetzt Pinto-Bohnen dazu. Da könnt ihr auch andere Bohnen nehmen, Maiskörnchen. Und jetzt wird aufgefüllt mit einem Gemüsefond, Gemüsebouillon, dass das Fleisch so ganz knapp bedeckt ist. Ein schöner Spritz vom Agavendicksaft für die Süße, um auch die Schärfe zu kontern. Und jetzt noch halb Rahm. Aufgüssen. Und so wird jetzt der Deckel geschlossen und 1,5 Stunden auf kleinster Stufe, heisst bei mir jetzt etwa 150 Grad, geschmort. Nach diesen 1,5 Stunden noch ein bisschen Koriander zusammenschneiden. Nach diesen 1,5 Stunden blätterlet mein Chili con Carne wunderbar, es simmert vor sich hin. Die Soße dickt langsam ein. Jetzt kann ich meinen Koriander noch dazugeben. Den Grill habe ich übrigens jetzt auf der linken Seite auf Minimum. Die rechte Seite habe ich abgestellt. So habe ich die ideale Temperatur für ein Schmorgericht.
Dann schliesse ich den Deckel nochmal von der Schmorpfanne so für 10 Minuten. Und wenn ihr euch fragt, was ist denn da in dieser Maschine drin? Das ist ein weißes Chili con Carne ohne Carne, also eine vegetarische Variante. Und nach insgesamt 2 Stunden ist mein weißes Chili con Carne fertig. Dann kann ich mir das noch ein bisschen gefällig anrichten in einem schönen Schälchen. Da kommt noch Frühlingszwiebeln in feine Streifchen geschnitten zur Garnitur. Noch ein bisschen frischer Koriander. Wir liebten oder wir hassten. Ein bisschen Tex-Mex-Käse. Und wie ich es gerne scharf fand, eine selber gemachte Hot Sauce. Ein weisses Chili con Carne mit Brisket. 2 Stunden lang ganz sanft vor sich hingeköchelt. Dazu ein Stück festes Roggenbrot. Schmeckt das also gut, wie es aussieht? Oh wow! Also das Brisket ist butterzart. Koriander, Chili mit meiner selber gemachten Hot Sauce noch ein bisschen mehr Kick. Zum neutralisieren Brot. Eiserne Schüssel, glücklich. Also, nächstes Mal, wenn ihr Reste habt, macht das Chili draus. Und es muss nicht immer mit Tomaten sein, sondern es darf auch ein weisses Chili sein. Danke vielmals fürs Zuschauen. Bis nächste Woche. RBBQ und tschüss. Halleluja. Mega. Tschüss. Also, mein weisses Chili con Carne war ein voller Erfolg. Mega im Geschmack. Probiert das mal aus. Es ist die perfekte Art zum Resten zu verwerten. Danke vielmals fürs Zuschauen. Bis nächste Woche. RBBQ und tschüss.